Ich bin sehr fit und ich bin so glücklich. Ich habe keine mehr Verletzungen, das ist wichtig auch. Wenn ich bin auf meinem Kopf 100%, das ist super, ich mache Spaß auf dem Platz auch so. Und ich glaube, letztes Jahr, ich habe sehr gut gespielt, ich habe alle gespielt in Topform und ich war richtig, jedem Spiel ist gut. Und ja, bis jetzt, ich habe alle gewonnen, das ist gut auch. Und ja, ich habe eine große Chance und das ist super für mich und ganze Bayern. فرنسا وصلت كأس العالم بصعوبة في التصفيات. انت شايف ان ده ممكن يكون له تأثير على أداء فرنسا في النهائيات؟ Ja, ich glaube, das ist Fußball, das ist natürlich Ukraine, das ist eine gute Mannschaft. Und wusste so, das ist nicht einfach, wenn du spielst gegen Ukraine. Natürlich, wir haben es nicht gut gemacht in Ukraine, aber in Frankreich wir haben so gut gespielt, mit viel Energie, auch Aggressivität auch. Und ich glaube, das ist noch nicht eine Mannschaft in Europa nicht gemacht und danach verliert das erste Spiel 2-0. Und wir sind erste Mannschaft gemacht, dieses Spiel. Ja, das ist super, wir haben gewonnen 3-0. Ja, das ist für mich positiv. Wir sind qualifiziert und wir sind in WM in Brasilien. Das ist geil für Frankreich. برضو فرنسا فازت بكأس العالم 98 وكان جيل هايل بالنسبة لفرنسا بقيادة زيدان، وكل الناس المحبين لفرانك ريبيري عايزين هل هم يعني ممكن ان فرانك ريبيري او بلال يلعب نفس الدور اللي زيدان لعبه ولا الظروف هنا مختلفة؟ Ich glaube, natürlich war vorher Frankreich war große Mannschaft und große Spieler. Ich war eine Glück gehabt, ich habe auch gekannt alle Spieler von 2006. Ich habe gespielt auch mit Zidane, Barthez, Sagnol, Thuram, Vieira, große Spieler. Und wir haben sehr gut gemacht in WM 2006. Das ist schade, wir haben verloren dieses Finale. Jetzt nein, ich bin meine Rolle, auf meinen Namen Ribéry. Ich bin ein Spieler, wenn ich bin auf dem Platz, ich will immer machen 100%, ich gebe Gas auch so. Ich will natürlich immer versuchen, ich spiele immer gut. Das ist nicht einfach, aber ja, das ist gut. Ich habe gespielt mit Zidane, war seine kleine Bruder und er hat sehr gut gemacht für mich, viel geredet mit mir. Ja, das ist, wenn ich bin in Frankreich, ich versuche immer machen besser für meine Mannschaft. وكمان انا عايز اضيف لفرانك او لبلال ان 98 كاس العالم كان في فرنسا، كل الجماهير كان في دي قوه كبيره جدا تدعم الفريق، فاعتقد الظروف دي ممكن تبقى مختلفه في البرازيل. Ja, natürlich, ich glaube, vorher Frankreich sehr gut gemacht, alle WM und Europamannschaft gewonnen. Ich glaube, wir sind zufrieden glücklich, wir sind in Brasilien. Natürlich, jetzt alle große Nationen ist gut, auch Deutschland, Spanisch, Holländisch, das ist eine gute Mannschaft, gute Spieler. Aber ich glaube, das ist wichtig für uns, wir müssen machen gute erste Mal in diese Gruppe, muss qualifizieren für nächstes Spiel. Und wir müssen so weiter, aber das ist wichtig, wir sind in Brasilien. الكروية الثلاثة دي مختلفة في ايه؟ Ja, das ist super. Ich habe gekannt Marseille, Galatasaray, das ist eine gute Experience auch. Und ich habe viel gelernt auch. Und ja, das ist für mich Etappe für Etappe. Das ist gut auch für mich, für Bayern und München. Das ist ein großer Club. Wenn früh ich habe gekommen hier, das ist immer schwierig, aber ich habe sehr gut gespielt auch und gute Emotionen mit diesem Club auch. Diese Club hat immer sehr gut gemacht für mich und für diese Fans auch. Und ja, für mich ist dieser Moment der beste Club in der Welt und wir haben gewonnen alle, das ist gut. الموسم اللي فات هو موسم تاريخي ليك والبايرن ميونخ، ويعني مع كده كمان اتغير الجهاز الفني بقيادة جوارديولا قريب منكم في السن. انتوا احساسكم بيه كلاعيبه ايه؟ Ja, natürlich, ich glaube, letztes Jahr wir haben sehr gut gemacht, wir haben sehr gut gespielt und mit Jupp Heynckes war sehr gute Relation auch, viel Vertrauen, viel Spaß mit ihm und natürlich jetzt ist komplett anders, das ist Pep Guardiola ist neuer Trainer, hat gekommen mit viel Idee, auch viel Energie und das ist super, wir haben zufrieden, glücklich mit Pep Guardiola, das ist ein guter Trainer und das ist für mich auch
Ein Trainer macht sehr gut für seine Spieler. Er redet viel, gibt viel Vertrauen und es ist immer positiv für uns und immer helfen seine Mannschaft. Ja, es ist schwierig auch für ihn. Das ist nicht einfach. Warum? Wir haben alle gewonnen im letzten Jahr, aber wir sind zusammen und bis jetzt wir sind zufrieden.